Am Donnerstag, den 6.10.2022 um 21:47 Uhr wurde die Polizei Bonn zu einem piepsenden Rauchmelder in die Trierer Straße nach Poppelsdorf alarmiert. Um 22:03 Uhr wurde die Feuerwehr ebenfalls alarmiert. Vor Ort stellte sich heraus, dass es sich um einen defekten Rauchmelder handelt. Im Einsatz waren der B-Dienst, die Löscheinheiten 1, 14, das Hilfeleistungslöschfahrzeug 2, ein Rettungswagen und ein Funkstreifenkraftwagen. Natürlich würde ich mich darüber freuen, wenn ihr meinen Kanal abonniert, falls ihr das noch nicht getan habt, und euch auch weitere Videos von mir anschaut.